Soll mein Umsetzte lieber um ihren Schwester's Wald. Die Kinder sind jetzt groß und außer Haut. Die Wohnung ist oft kalt. Irgendwas hat sie immer zu tun. Sie teilt sich die Hausarbeit ein. Und jeden Abend schaltet sie ab. Und das Fernsehen ein. Das war nicht immer so, wie es seit sie allein ist. Seit ihr Mann starb, den sie mit feuchten Augen verlässt. Sie hat so gern gefasst mit ihm. Doch manchmal, wenn es zu sehr weh tut, legt sie ihre alte Liebe ins Ratte auf. Wenn sie diesen Tag berührt, vergisst sie die Zeit, wie sie entlebt ist, weit entfernt, wie ein längst verglühter Stern. Wenn sie diesen Tag berührt, vergisst sie die Zeit, wie sie entlebt ist, weit entfernt, wie ein längst verglühter Stern. Von der Heimat vor Jahren vertrieben, nach Hitlers großen Krieg. Auch sie hat kräftig mitbezahlt für den deutschen Traum vom Sieg. Dann der lange harte Wiederaufbau für ein kleines Stückchen Glück. Lange ersehnte Einheit und Kinder für die Republik, die sollte später besser haben. Dann wachte sie fleißig mit an, so blieb ihr oft zu wenig Zeit für sich und ihren Mann ein ganzes Leben lang zusammen. Wir hätten geschuft und gespart. Es wär doch endlich etwas Zeit für mehr, es ist denn nicht mehr da. Sie hat so gern getanzt mit ihm, manchmal wenn's zu sehr weh tut, legt ihre alte Liebe ins Matte auf und tanzt ganz für sie. Wenn sie diesen Tag berührt, vergisst sie die Zeit, die sie jetzt lebt, ist weit, weit entfernt, wie ein längst verglühter Stern. Wenn sie diesen Tag berührt, vergisst sie die Zeit.